So, jetzt haben wir 300 gekriegt. Wie geht es jetzt weiter? Die Vision war sehr verschwommen und gab mehr Rätsel auf, als dass sie uns Antworten brachte. Aber eines war klar. Man konnte einen Ork in einer Höhle erkennen. Es gibt eine alte, verlassene Kultstätte der Orks, ganz hier in der Nähe. Früher haben dort die Orks ihre Verstorbenen beigesetzt. Daher nennen wir dieses Höhlensystem den Ork-Friedhof. Der Guru Baal Lukor ist mit einigen Templern dorthin aufgebrochen. Vielleicht finden wir dort etwas, das uns hilft, die Vision besser zu verstehen. Ich brauche jemanden, der dort nach dem Rechten sieht und mir von der Situation berichtet. Warum gehst du nicht selber? Du bist doch der Anführer der Templer. Meine Aufgabe ist es, den Erleuchteten zu schützen. Ich bleibe hier bei Y'Berion und wache über ihn. Du hast dem Lager schon große Dienste erwiesen. Ich vertraue dir mehr als jedem anderen hier. Ich bitte dich, gehe zum Ork-Friedhof und berichte mir, was die Templer dort gefunden haben. Ich mache mich sofort auf den Weg. Bevor du losgehst, nimm diesen Ring. Er möge dich im Kampf schützen. Wo ist der Ork-Friedhof? Nicht weit von hier. Der Novize Talas kennt den Weg. Du findest ihn unten auf dem Vorplatz des Tempels. Er wird dich dorthin führen. Kannst du mich trainieren? Du willst ein starker Kämpfer werden und bist auf der Suche nach jemandem, der dich unterweist. Das ist gut. Aber ich bin nicht derjenige, den du suchst. Ich opfere meine Zeit nur denen, die dem heiligen Kreis der Templer angehören. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Wie werde ich in den Kreis der Templer aufgenommen? Du musst eine Zeit lang als Novize gedient haben, um deinen Glauben an den Schläfer unter Beweis. Ja, interessiert uns jetzt nicht. Wir sind Gardist, und zwar im alten Lager. So, jetzt gehen wir zu Talas. Der zeigt uns den Weg zum Orkfriedhof. Und somit haben wir endlich wieder eine Mission. So, wo haben wir Talas? Das ist bestimmt der Typ dort wieder. Genau. So, tu den Glimmstängel weg und zeig uns den Weg. Gor Angar schickt mich. Gor Angar schickt mich. Er sagt, du sollst mich zum Orkfriedhof bringen, damit ich dort Baal Lukor und seine Templer suchen kann. Schon wieder bin ich der Laufbursche. Verdammt. Ich hätte den Almanach einfach nicht verlieren dürfen. Na gut, komm mit. So, Maul nicht, lauf zu. Manche lernen eben gar nichts dazu. Tja, jetzt bin ich mal gespannt, wo er uns hinführt. Irgendwie kann ich es mir schon fast denken. Hat geheißen in der Nähe. Und wir waren doch schon mal irgendwo links oben im, ja, Gebirge, auf dem Berg. Irgendwo da waren wir mal und haben da schon so einen Eingang in Form eines Orkschädels gesehen. Und ich denk, dass wir da jetzt hingehen werden. Ja, ich denk, dass es die Richtung is. Auch hier werde ich dich nicht über die Brücke begleiten, denn ich bin nicht lebensmüde. Du musst verrückt sein, dort hineinzugehen, wenn selbst Baal Lukor und seine Templer nicht wieder herauskamen. Das werden wir ja sehen. Geh zurück zum Lager, ich komme nach. So, schauen wir mal, was uns da erwartet. Hoffentlich keine Orks, weil die sind ja ziemlich, wenn ich mich so dran erinnert, ziemlich zäh Viecher. Was haben wir denn da? Sind das Scavenger? Nee, oder? Schaut irgendwie anders aus. Ich glaub, das kann hart werden. Dann machen wir erstmal mit dem Bogen. Beißer. Treffen wir eh nicht. Um Gottes Willen. Und alle auf einmal. Lauf! Das eine gute Idee war. Halt, das war der falsche Knopf. Wenn die einzeln kommen däten. Ach, die halten ja nichts aus. Warum laufen wir von denen davon? Aber sie können ordentlich austeilen. So. Ich glaub, dann war's noch einer. Weil vier waren's. Soweit ich gesehen hab. Genau, da haben wir noch einen. Oh, verdammt. Tja, und jetzt treffen wir das erste Mal im Laufe des Spiels auf Orks. Wie viel sind das? Zwei, seh ich. Das wird jetzt auf jeden Fall hart. Ork-Jäger. Ach, und der hat uns schon gesehen. Ach, und wir haben den relativ leicht geschafft. Das is ja eigentlich gegangen. Ork-Jäger, dann schaffen wir den auch relativ einfach. Nachdem wir gespeichert haben. So. Da haben wir noch einen. Was tut der? Hat er Lust zum Kämpfen, oder? Doch, er hat Lust. Dann her mit dir. Da is noch einer. Aber jetzt werden wir unsere Energie füllen. Sonst erleben wir das nimmer. So, wie viel haben wir noch? Einen. Und einen toten Templer seh ich auch schon. An der Abwehr müssen wir noch ein bissel arbeiten. So, Templer. Halt, jetzt speichern wir noch nicht. Füllen wir erstmal noch unsere Energie auf. So. Speichern. Und ab geht's. Und es geht nicht ab. So. So, nochmal. Und ab geht's. So, somit sind wir in der Orkhöhle. Ich denk mal, dass das der Orkfriedhof is, von was der Templer geredt hat. Und da unten hab ich schon en Ork gesehen. Tja, dann speichern wir erst einmal.